Deine laute Welt! Hier stelle ich dir alle Tiere vor. Guck mal, dieser Frosch kann riesengroße Sprünge machen. Hier schwimmt ein Entenmann. Das ist ein Erpel. Das ist ein Entenküken. Ein Frosch. Er quakt ganz laut. Das ist eine Mamaente mit ihren Kindern. Das ist eine Gans. Sie schnattert den Enten hinterher. Die Libelle fliegt ganz schnell im Zickzack. Eine Gans? Sie schaut, wer da so laut schnattert. Jetzt mache ich dir alle Laute vor. Jetzt machen die Tiere ihre eigenen Laute. Jetzt sprechen wir Englisch. Hier, ich will introduce die Tiere zu Ihnen. Egal. Oh, das ist ein Schmutz. Dach ist ein Schmutz. Machen Sie einen Geschmutz. Und er hat eine Schmutz. Das ist ein Schmutz. Das ist ein Schmutz. Das macht die Piles of Dirt. Das sieht in der Meadow. Das ist ein Schmutz. Die Baby loves die Stroller. Wenn die Stroller aus dem Bauen. Geh für dich, äh, einfach zu träumen. Hier spreche ich Deutsch mit dir. Hier stelle ich dir alle Tiere vor. Das sind freche Spatzen. Da kommt schon die Vogelmama und füttert ihre Babys. Das sind Vogelbabys. Sie sitzen im Nest und haben Hunger. Dieser Vogel ist eine Meise. Die Katze miaut. Die Kuh macht muu. Stadt und Land. Das Schwein grunzt. Stadt und Land.